Märkische Wiesen. Sie sind die Art von Wiesen, nicht die Locken wie Himmelsauen, die Wiesen in der Mark. Das Gras ist schütter und die Krume trocken. Nicht jedes wächst hier, und was wächst, wächst karg. Blassgelbe Blumen stehen an seltenen Stellen. Der wiederkehrt, kennt sie als Immortellen. Sie war ein Kind des Havellands, Adele, mit Weiheraugen und mit Heidehaar. Ich schwör, sie hatte Sand in ihrer Seele, bis sie ein wenig ausgeschüttelt war. Ich nahm sie auf mich, fast wie eine Bürde. Ich wusste nicht, dass ich sie lieben würde. Sie sind die Art von Wiesen, nicht die Locken wie Himmelsauen, die Wiesen in der Mark. Doch mischt sich Abend in die Wollgrasflocken, mit seiner Feuchte strömt ihr Duft sehr stark, das von der Mark und von den Märkerinnen. Man muss die Reize ihnen abgewinnen. Königskerze. Königskerze stand im Haber wie ein Bronzekandelaber, sieben Arme reich verziert, schwärzlich-grünlich patiniert. Leuchtete mit gelben Blüten, die wie gelbe Flämmlein glühten, Blätter schmückten rings ihr Bein, unten groß und oben klein. Sprach die Frau des Ziegenbockes: Dieses Ding hat was Barockes. Ob ich heute noch Essen kriege, sprach der Bock zu seiner Ziege. Auf einen bronzenen Gartengott von Salo. Priapos steht ohne Hosen zwischen Buchs- und Hochstammrosen. Seine Beine eine Stele, dass das Ornament nicht fehle. Aber dann aus feisten Hoden überragt den Gartenboden unermüdlich seine Rute. Damit segnet uns der Gute. Unserem Gärtner, dem obläge der Figur zum Zweck der Pflege, ihre Wölbungen und Höhlen mit dem Lappen einzuölen, wird's, wenn er zur Mitte reinlich sorgend vordringt, immer peinlich. In ihm schwillt's zum Hass, zum Fixen, einem Mann den Schwanz zu wichsen. Und er hat sein Weib gebeten, ihn beim Wichsen zu vertreten. Die, unangefochten fröhlich, reibt dem Gott die Eichel ölig. Abends liegt sie noch wie schwebend, das Begebnis nacherlebend. Leise zieht durch ihr Gemüt die Kontur von seinem Glied. Viehaustrieb. Ich fuhr und ohne Trauer zu der hin, die ich lieb, da plötzlich eine Mauer von Ärschen. Viehaustrieb. Das Auto darf nicht rollen, sie drücken es entzwei. Eine Herde Rindvieh lässt keinen vorbei. Sie hören auf kein Zeichen, sie haben Dreck im Ohr, als wär man ihresgleichen und drängelte sich vor. Der stinkenden Kuhmarkt gilt's auch einerlei. Eine Herde Rindvieh lässt keinen vorbei. Ich bin der Besten einer, der Köpfe unterm Mond. Ich weiß, sonst weiß es keiner, wo Deutschlands Muse wohnt.